erst angefangen, Füße für den Teil zu bauen. So. Du hast lange genug für den Motor gemacht. Wie lange habt ihr für den Motor gehabt? Unterbrochen. War sie ununterbrochen. Over. Das kann man gut zweimal geschaut bei diesem Traktor. Wie schön der aufgebaut ist. Das wurde nicht so bekannt vor, sagen wir mal so. Aber wie viel Liebe zum Detail steckt, kann man allein schon daran sehen. Eins, Kieferbienen, Einsam, Kieferberg.